Jetzt habe ich die Bremsleitung neu gemacht, die geht komplett darüber, da habe ich das sodan nicht kaputt geschrubbt wird. Einfach einen alten Schlauch aufgeschlitzt und ich werde als Kantenschutz rübergelegt und das ist jetzt alles schon geschweißt und mit Unterbodenschutz. Ich werde jetzt noch alles einwachsen, damit es so bleibt wie es ist und nicht wieder kaputt geht. Das ist jetzt die rechte Seite. Hier auf der linken Seite habe ich jetzt schon angefangen. Das ist jetzt schon Wachs drauf, wird jetzt noch alles eingewachsen. Der Rest hier, die Getriebe habe ich auch sauber gemacht. Rostschutz drauf und Unterbodenschutz drauf, hier auch alles sauber. Rostumwandler bzw. nicht Rostschutz, das ist ja Rostumwandler und Rostschutz zusammen. Hier auch alles mit Wachs.